Eines Tages wurde tief im Wald ein Tiergericht gegründet. Fast alle Tiere waren zusammen, um an diesem Tag das Gericht zu beobachten. Lady Chicken saß am Schreibtisch, um eine Beschwerde nach der anderen zu schreiben und trug ihre Brille, um keine Fehler zu machen. Der Prozess gegen die 3 kleinen Schweinchen und dem großen bösen Wolf, schrieb sie auf das Papier, das vor ihr lag. Zu dieser Zeit waren alle aufgeregt und warteten auf den Richterpapagei. Denn wenn das Waldgericht gegründet wurde, war er es, der bestimmte, wer im Unrecht und wer im Recht war. Nach einiger Zeit brachte das größte Tier der Waldfamilie, der Elefant, die 3 kleinen Schweinchen mit. Porky, Torky und Gurky sind vom Rücken des Elefanten gesprungen und nahmen ihre Plätze ein. Ein anderer Elefant brachte den großen bösen Wolf auf seinem Rücken. Die Tiere waren natürlich verängstigt, als sie den Wolf sahen. Und schließlich kam auch der Richterpapagei, der das Gericht leiten sollte. Er saß auf einem Baumstamm, der höher stand als alle anderen. Die Tiere standen auf wegen ihrem endlosen Respekt vor ihm. Hallo, meine Waldfreunde. Ihr könnt sitzen bleiben. Der Papagei las die Notizen von den Papieren vor ihm. Die Mutter der 3 kleinen Schweinchen meldete sich sofort zu Wort. Lieber Papagei, der Wolf, weißt du, hat versucht, meine Kinder zu fressen. Bitte nicht vor dem Papagei sprechen. Wenn jemand vor dem Papagei sprach, sprach der Papagei es nach. Er musste Wasser trinken, um dies nicht zu tun. Ruhe, bitte! Ja, hört euch erst einmal die Beschwerde von den 3 kleinen Schweinchen an. Hallo, lieber Papagei. Mein Name ist Gurky, das jüngste Schweinchen unserer Familie. Ich lebe in einem Strohhaus, das ich selbst gebaut habe. Ich war sehr stolz darauf, aber eines Tages schlich sich der große böse Wolf an vor meinem Haus und versuchte mich zu fressen. Nein! Nein! Ich erhebe Einspruch. Lieber Papagei. Bitte nicht ohne Erlaubnis sprechen. Zum Glück gab der Elefant dem Papagei etwas Wasser mit seinem Rüssel und das Gericht konnte fortfahren, wo es aufgehört hatte. Wir machen weiter mit der Schweinefamilie. Lieber Papagei, der Wolf, den du da siehst, ist absolut schuldig. Er zerstörte mein Holzhaus und wollte mich fressen. Danach flohen wir zu unserem Bruder Porky, um unser Leben zu retten. Aber der böse Wolf hat nicht aufgehört, lieber Papagei. Er kam auch zu mir nach Hause. Nach den Regeln des Waldes darf niemand das Haus eines anderen betreten, ohne Erlaubnis oder Ankündigung. Ja, natürlich, na klar. Es ist doch so schade. Auf jeden Fall. Natürlich. Das ist nicht akzeptabel. Der Papagei schlug mit dem Hammer auf den Tisch, um diejenigen zum Schweigen zu bringen, die Lärm machten. Ruhe bitte! Alle müssen gleichermaßen gehört werden. Waldtiere, lasst uns also hören, was der Wolf zu sagen hat. Zunächst einmal, hallo Waldtiere. Ihr kennt mich alle als den großen, bösen Wolf. Aber eigentlich bin ich ein guter Wolf. Wölfe, die kleine Kinder fressen, sind nicht gut. Wölfe, die kleine Kinder fressen, sind nicht gut. Bitte nicht ohne Erlaubnis sprechen. Während der Papagei sein Wasser trank, fuhr der Wolf fort, um zu erzählen, was passiert ist. An dem Tag, als der Vorfall passierte, bin ich früh am Morgen aufgestanden. Ich hatte ein schönes Frühstück. Was hast du denn gefrühstückt? Ich habe Erdbeeren zwischen die Blätter der Haselnuss gesteckt, um sie anzurichten, Sir. Dann habe ich einen kleinen Spaziergang im Wald gemacht. Zu dieser Zeit sah ich das Strohhaus gebaut vom Schweinchen Gurky. Das Haus sah irgendwie nicht aus wie ein solides Haus. Ich hatte Angst, es würde einstürzen und das kleine Schweinchen unter sich begraben. Also habe ich das kleine Schweinchen darauf hingewiesen, dass sein Haus nicht stabil genug ist. Als es mir nicht geglaubt hat, habe ich gesagt, ich würde reinpusten, um es zu beweisen. Damit es endlich versteht. Dann hast du geblasen und gepustet und sein Haus zerstört, oder was?
Ja, Sir, ich habe dem Schweinchen beweisen wollen, was es mir nicht geglaubt hat, dass sein Haus nicht stabil ist. Dann sah ich eine kleine hölzerne Hütte ein bisschen weiter weg. Als ich näher kam, wurde mir klar, dass auch dieser Ort nicht sicher war. Außerdem waren dieses Mal gleich 2 Schweinchen drin. Ja, das war mein Haus. Mein Bruder hatte große Angst. Große Angst. Und ist zu mir gekommen. Ich bitte euch, stört niemanden. Entschuldigung, Mrs. Hühnchen. Du kannst weiterreden, Wolf. Auch diese Hütte war nicht stabil. Ich wollte pusten und schnaufen und das Haus zerstören, sagte ich durch das Fenster. Und ich habe gepustet. Die Hütte wurde auch zerstört. Du hast also gepustet, um zu zeigen, dass das Haus, das sie gebaut haben, ihnen schaden würde? Ja, lieber Papagei. Und die Schweinchen dachten, du hättest es getan, um sie zu fressen. Lieber Papagei, er wollte uns fressen. Der Papagei wollte gut darüber nachdenken, über das, was die Schweine sagten und was der Wolf gesagt hatte. Dafür flog er Richtung Himmel und landete auf einer Wolke. Dies war sein Ort der Besinnung. Inzwischen diskutierten die Tiere, die im Wald warteten, darüber, wer Recht hatte und wer im Unrecht war. Ich glaube, die Schweine sagen die Wahrheit. Ich habe noch nie einen guten Wolf gesehen. Ich glaube, der Wolf sagt die Wahrheit. Warum sollte er die Schweinchen fressen, wenn er satt ist? Ja, genau. Ja, natürlich. Klar. Schließlich traf der Papagei eine Entscheidung und schwebte von der Wolke der Reflexion hinunter. Er landete wieder oben auf dem Baumstamm. Alle waren aufgeregt, die Entscheidung des Papageis zu hören. Ich bin durch das Nachdenken zu einer Entscheidung gekommen. Nach den Regeln des Waldes. Schreiben Sie, Frau Huhn. In unserem Waldleben haben wir noch nie einen Wolf gesehen, der etwas Gutes tut. Wir haben es nie gesehen. Nein, das ist ja. Das bedeutet nicht, dass Wölfe nicht Gutes tun können. Ja, das können sie natürlich. Das können sie natürlich. Aber ich dachte, eigentlich Haselnussbäume und Erdbeeren wachsen nicht in unserem Wald. Ah ja, das ist wahr. Es gibt keine Haselnussbäume oder Erdbeeren in unserem Wald. Ein Wolf, der sogar dabei lügt, was er gegessen hat, hat also auch sonst nicht die Wahrheit gesagt in diesem Fall. Meine Entscheidung lautet, der Wolf baut umgehend ein neues und intaktes Zuhause für die 3 kleinen Schweinchen. Auf diese Weise wird er als einziger Wolf im Wald Gutes getan haben und ein Vorbild für andere Wölfe. Danke, lieber Papagei. Der Prozess der 3 kleinen Schweinchen und des großbösen Wolfes ist vorbei. Also, alle Tiere im Wald verstanden, wer Recht hatte und wer im Unrecht war. Nach diesem Tag lebten alle in Frieden und Glück weiter, indem sie die Regeln des Waldes befolgten. Während 3 kleine Kaninchen durch den Wald liefen, fanden sie eine riesige Karotte. Wahnsinn! Seht euch das an! Ich hab's zuerst gesehen. Ich habe es zuerst gesehen. Diese Karotte gehört mir. Das ist mir egal. Aber ich habe die Karotte auch gesehen. Während die Kaninchen lange Zeit gestritten haben, hatte einer von ihnen schließlich eine großartige Idee. Gehen wir zum am weitesten entfernten Teil des Waldes und rasen dann bis hierher. Wer zuerst ankommt, bekommt die Karotte. Aber sie konnten sich nicht entscheiden, an welchem Rennen sie teilnehmen möchten. Ich renne sehr gut. Und ich springe sehr gut. In der Zwischenzeit wanderte der böse Wolf Jack hungrig in den Wäldern umher und versteckte sich sofort im Busch, als er das Geräusch der 3 kleinen Kaninchen hörte. Ich bin so hungrig. Aber durch das Fressen dieser 3 Kaninchen wäre ich wieder satt. Na gut, zuerst das Waldlaufrennen.
Sobald der Wolf erfuhr, dass die Kaninchen in den nächsten Tagen am Wettbewerb um die Karotte teilnahmen, grub er ein tiefes Loch in die Laufbahn. Außerdem bedeckte er sie mit Blättern. Keines der Kaninchen kann aus meiner Falle entkommen. Wenig später haben die 3 Kaninchen das Wettrennen gestartet. Jeder von ihnen eilte an dem anderen vorbei. Es war nicht klar, wer vorne und wer hinten war. Der große böse Wolf Jack, der die Kaninchen sah, die in Richtung der Falle liefen, beobachtete sie neugierig. Ihr werdet alle 3 in die Grube fallen. Aber die Kaninchen liefen alle an der Falle vorbei, so schnell, dass sie weg waren und nur noch eine riesige Staubwolke hinter ihnen zu sehen war. Der Wolf kam, betrachtete die Falle und war sehr überrascht, weil die Falle noch intakt war. Hä? Warum sind die Kaninchen nicht in meine Falle getappt? Jack machte einen Sprung auf die Blätter, um die Falle zu kontrollieren. 2 Sprünge und das 3. Mal fiel er selbst in die Grube. Oh nein! Ich bin in meine eigene Falle getappt. Oh. Während der Wolf versuchte, aus der Grube herauszukommen, wetteiferten die 3 kleinen Kaninchen darum, wer am weitesten springen kann. Denkt dran, wir werden springen, indem wir den Weg weiter in Richtung Karotte folgen. Gerade als das Rennen beginnen sollte, hat das 2. Kaninchen einen Dorn im Fuß. Aber ich kann mit diesem Dorn nicht springen. Während ihre Kaninchenfreunde ihr dabei halfen, änderte der böse Wolf Jack die Richtung der Pfeile für die Karotte. Springt nur in den Sumpf. Ich werde euch mit großem Appetit verschlingen, ihr süßen kleinen Kaninchen. Jack machte sich vor den Kaninchen auf den Weg in den Sumpf. Inzwischen hat das 2. Kaninchen endlich ihren Fuß von dem Dorn befreit und das Springrennen begann. Jeder von ihnen sprang weit voneinander entfernt, den Hinweisschildern folgend. Nach einer Weile kamen sie an einen Scheideweg. Es gab Hinweise auf die Karotte auf beiden Seiten und sie waren sehr verwirrt. Gehen wir nach links oder rechts? Ich denke links. Nein, rechts. Die Kaninchen beschlossen, auf der linken Straße weiterzugehen. Währenddessen verbreitete der böse Wolf den klebrigen Honig, den er von den Bienen gestohlen hat, auf dem Felsen in der Mitte des Sumpfes und begann neugierig auf die Kaninchen zu warten. Das wird euer letzter Sprung sein, Häschen. Die Kaninchen sahen schließlich, dass die Stelle, an der sie aufgesprungen waren, ein Sumpf war, nicht der Anblick der Karotte. Niemals! Ich denke, wir haben den Weg zur Karotte. Dann lasst uns über die Steine im Sumpf springen und ihn überqueren. Während die Kaninchen über die Steine sprangen, blieb einer von ihnen an dem Felsen hängen. Hilfe, ich klebe am Stein. Ich kann nicht springen. Seine Freunde, die dem verunglückten Kaninchen helfen wollten, kamen zu ihm und zogen ihn an seinem Arm. Vielen Dank, meine Freunde. Also setzten die Kaninchen das Rennen fort. Der böse Wolf Jack, dessen Hände mit Honig bedeckt sind, wurde von Bienen angegriffen. Während er dachte, er würde die Kaninchen fangen, Hilfe! fiel er in den Sumpf, während sie vor Angst wegliefen. Au, autsch! Ich versinke! Hilfe! Die Kaninchen kamen endlich für das 3. Rennen an ein Flussufer. Ich kann sehr gut schwimmen. Sieh zu, wie ich Erster werde. Während die Kaninchen miteinander gesprochen haben, hatte Jack einen anderen Plan. Er platzierte einen knackigen Salat, genau da, wo die Kaninchen landen würden. Er nahm ein langes Netz in seine Hand und kletterte auf den Baum.
Während die Kaninchen Salat fressen, werde ich sie von hier aus fangen. Die Kaninchen haben schnell ein Schwimmrennen gestartet. Wenn der eine vorausschwamm, schwamm der andere schneller und überholte den anderen. Schließlich kamen sie alle drei gleichzeitig an und beendeten das Rennen. Als die Kaninchen den Salat sahen, begannen sie genau dort, wo er war, zu essen, mit großem Appetit. In dem Moment, als der böse Wolf kurz davor war, sie von der Spitze des Baumes zu fangen, verfing sich einer der vorbeiziehenden Störche in Jacks Netz und flog mit ihm davon. Nein, lasst mich runter! Hey! Die Kaninchen kamen schließlich an die große Karotte heran und sie begannen zum letzten Mal in Richtung der Karotte zu rennen. Aber Jack, der Wolf, getarnt als Karotte, wartete auf die Häschen an der Ziellinie. Dieses Mal werde ich euch fressen, sobald ich meinen Mund öffne. Während der Wolf auf die Kaninchen mit geschlossenen Augen und offenem Mund wartete, kam ein alter Bauer mit Freude auf ihn zu, als er eine riesige Möhre sah. Wow, sieh dir diese Karotte an, die ist riesig. Der Bauer hat nicht einmal bemerkt, dass die Karotte, die er geschultert hat, in Wirklichkeit ein verkleideter Wolf als Karotte war. Bäh, lass mich. Ich bin keine Karotte. Ich bin der böse Wolf. Der böse Wolf! Jack! Am Ende des Rennens haben die Kaninchen zur gleichen Zeit die Ziellinie erreicht. Alle drei belegten also den ersten Platz. Wir haben alle Rennen zur gleichen Zeit gewonnen. Dann können wir drei die riesige Karotte teilen. Ja schon, aber wo ist die Karotte? Wenn die Kaninchen ein bisschen herumlaufen, finden sie die echte Karotte, die der Wolf versteckt hat. Und sie haben alle gut zusammen gegessen. Denn das Wichtigste ist es, gute Freunde zu haben, mit denen ihr alles zusammen erreichen könnt.